Anfang 2000 kommt der neue Film mit Madonna, The Next Best Thing. Und klarer Fall, Miss Ciccone verspricht, dass sie auch eine Soundtrack-Single beisteuert. Beautiful Stranger weiter auf der 10. Okay, so you got a car. Hotels sieht Shania Twain genug, deswegen machte sie es jetzt mal anders. Beim Tourstop in ihrer Heimatstadt Timmins, Ontario, buchte sie 4 Tage Campingplatz. That Don't Impress Me Much von 8 auf die 9. Produzent Max Martin lieferte Britney Spears angeblich einen neuen Song, doch leider, sie kann nicht hoch genug dafür singen. Jetzt tritt Plan B in Kraft. Es soll ein Duett mit Christina Aguilera draus werden. Sometimes von 7 auf die 8. Jennifer Lopez ist zum ersten Mal mit einem spanischsprachigen Song am Start. Neue US-Single ist ihr Duett mit Marc Anthony, No Me Ames. If You Had My Love steigt von 9 auf 7. Ein schwarzer Tag in den Annalen des United Kingdom. Nur ein einziger britischer Act ist in den Top 10 der Woche vertreten. S Club 7 fallen mit Bring It All Back von 5 auf 6. Vengaboy Robin auf die Frage, was ihm am Showbusiness am meisten gefällt, fürs Partyfeiern bezahlt zu werden. Boom, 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 boom von 3 auf die 5. Whitney Houstons nicht immer einfache Ehe mit Bobby Brown ist aus dem Gröbsten raus. Gerade feierten die beiden das Ende des verflixten 7. Jahres. My Love Is Your Love bleibt auf der 4. Jewel, Cisco und Nokio haben Hollywood-Ambitionen. Beim Studiotermin mit Will Smiths neuester Single ließen die beiden sich vom Meister Schauspieltricks verraten. Wild Wild West von 2 auf 3. André ATB Tanneberger schiebt zurzeit Überstunden mit Freund und Geschäftspartner Woody van Eyden. Die beiden basteln an der bisher größten Tour des Projekts. 9 pm, 1 runter auf die 2. Letztes Jahr floppte Ricky Martin noch in Großbritannien, ausgerechnet mit seinem WM-Song Cup of Life. Das ist hiermit ausgebügelt. Livin' La Vida Loca steigt von 0 auf die 1.